Wir starten mit einem Battle. Du darfst gerade dein Handy vornehmen, weil wir sind ja in dieser Bibelserie. Wir schauen mal und testen mal dein Bibelwissen, ob du echt Bibelgeschichten anhand von theatralisch und tänzerischen Darstellungen erkennen tust. Das heisst, wir haben hier ein Team Sunday Night. Come on, give it an applause. Come on. Woo! Und dann ein Tänzerteam dabei. Come on, give it up for that one as well. Genau, hey, sie werden dir jetzt gerade eine Bibelgeschichte tänzerisch darstellen und du darfst auf Slido raten, welche Geschichte aus der Bibel das ist. Wir fangen direkt mit dem Sunday Night Team an. Ich würde sagen, wir gehen da ein bisschen über und machen ein bisschen Platz und wir schauen mal, was sie uns zu bieten haben. Sie sind ready? I see. Even if we're strangers till we die. I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and I. You and I. You and I. You and I. Just You and Hey, give it up für die erste Darstellung! Wow, was für eine Darstellung! Mal schauen, ob ihr es könnt erraten oder ob ihr es schon erraten habt, welche Bibelgeschichte das ist. Wir schauen mal rein. Und es ist richtig, das wäre Jona gewesen! Give it up! Woo! Wir gehen gerade direkt in unsere nächste Darstellung, weil so eine Darstellung, das wollen wir nicht verpassen. Oder? Das ist riesen Potenzial, beziehungsweise aber noch bevor wir in die nächste Darstellung gehen, kriegt ihr noch ein Rating. Hey, du kannst auf deinem Slido Stern von 1 bis 5 geben, wie gut die Geschichte von ihnen dargestellt worden ist. Und ich sehe 56% bei 5 Sternen. Ich würde sagen, 24%. Wer gibt einen Stern da rein? Wer gibt einen Stern? Oh, der ganz klar. Wir sehen es ganz klar. Okay, ich würde sagen, wir gehen in die nächste Darstellung. Und wir sind einfach mal gespannt, was uns jetzt die Tänzer zu bieten haben. Überleg dir, welche biblische Geschichte könnte das sein? Oh. Wow, was für eine Darstellung. Gebt mal einen Applaus. Und ich sehe schon da hinten Arche Noah, Noah, Arche Noah, ihr habt es erraten. Das war die Arche Noah gewesen. Come on. Hey, und wir schauen gerade noch, welche Sterne oder wie viele Sterne ihr dieser Darbietung würdet geben. Oh, ganz klar, 5-Sterne-Darstellung. Also vielen, vielen Dank. Ich würde sagen, ich könnte euch gerade ready machen, um ein Rebattle machen und zum euch die nächste Geschichte darstellen. Wir müssen mehr sehen von euch. Es hat nicht gelangt. So, before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So, before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So, before you go. Woo, ich würde sagen, das verdient auch wieder einen klaren Applaus. Was für eine Darstellung. Und man sieht es ihnen schon ganz klar, es ist der barmherzige Samariter gewesen. Ihr leset eure Bibel gut, macht ihr gut. Hey, wie viele Sterne bekommt die Darbietung? Oh, okay, 75%. Ich würde sagen, Die Zeit ist knapp, zum leider noch die letzte Darstellung vom Tänzerteam zu sehen. Danke trotzdem für euren riesen Einsatz. Danke euch für euren riesen Einsatz. Ich würde sagen, wir feiern einfach beide Teams und euch ein Bibelwissen. Come on, gerne einen Applaus!